Lass mich deinen Namen stöhnen. Shit. Okay. Ciao zusammen, ich bin mit der Schweizer Illustrierten heute Lyrics raten. Ich habe hier ein paar Zettel bekommen und muss jetzt raten, wem der Song gehört. Ich habe nur Musik in meinen Ohren, sie hat eine Rolex am Arm. Und das ist etwas, was ich schätze. Sie hat eine Rolex am Arm. Wer singt denn über Rolexes bei uns? Wenn man von Rolex redet im zweiten Satz, dann muss man aus dem Hip-Hop kommen. Ist Dodo? Bist du dabei, Baby? Bist du bei mir? Schreibt's etwas Komisches. Hey Mädchen, ich komme aus der Stadt. Nicht aus der Stadt, sondern für dich gemacht. Das ist sicher etwas Englisches. Ich suche nach echtem Zeug. Ist nicht Englisch? Ja, aber wer singt denn Zeug auf Hochdeutsch? Ah, das ist irgendwie Spanisch. Ah, nicht Spanisch. Ah, Nemo. Ich glaube, es ist Nemo. Ich weiß nicht, wie das Lied heißt, aber es ist Nemo. 1000%. Da hat es ein paar Perle drin, übrigens. Das ist mein Text. Ah. Ja, das, die Rolex-Line hat mich jetzt irritiert. Ich will dich immer spüren. Komm, mich verwöhnen. Lass mich deinen Namen stöhnen. Shit. Okay. Du musst auch Mut haben, um zu sagen, lass mich deinen Namen stöhnen. Ich tippe auf eine Latina. Das ist ein Song, den ich in der Vorbereitung schon im Auto gehört habe mit meinen Kindern. Und ich denke dann, okay, den darf ich nicht auswählen. Lass mich deinen Namen stöhnen. Muss ich das Ganze vorlesen? Das ist schlimmer von mir. Weil du rennst, rennst, rennst. Als würdest du versuchen, wegzurennen. Das ist jetzt doch gerade angefühlt wie so eine Poetry Class. Also, run, run, run. Ist das Marius Bell? Fuck. Run, run, run. Habe ich etwas von run? Nein, das ist nicht. Ich stehe nicht drauf. Ich glaube, das ist Elian. Elian? Ah, ich bin immer zwischen Marius Bell und Elian. Elian, sorry Elian, ich habe es nicht erkannt. Ich bleibe zurück, das ist von mir, Ron. Aber übersetzt klingt auch ultra komisch. Ich laufe herum wie ein verliebter Zombie. Oh dieses Mädchen, sie hat mich mit jedem deiner Schritte. Du lässt es einfach aussehen. Hey, auf Hochdeutsch klingt jeder Song nach dem Vincent. Ist es aber nicht, gell? Das könnte Nemo sein. I don't know. Aber ich denke, Vince. Ist er auch vom Markt? Schlecht. Elli. Mit jedem meiner Schritte. Ah, walk around like a love drunk zombie. Easy, das ist Marius. Marius wer? Dann ist der Marius, was für eine Frau geschrieben hat. Schau zu den Sternen über dir im Himmelszelt. Der am hellsten leuchtet, ist der, der für dich brennt. Und zieht ein Sturm mit schwarzen Wolken übers Land. Das ist ein bisschen wie ein Vincent Großtext. Ist das Elian? Oh Gott. Das ist Vincent Gross. Nicht? Du willst mich nie mit deinen Augen, sondern nur mit deinem Herzen sehen. Und das ist der Engel von Mark Sway. Ist der Mark? Wirklich? Oh, wow. Geil, Mark Sway. Und dann geht es so. Ich schaue zu den Sternen. Über mir sind es zart. Ich bin dein Engel. Hör auf. Nicht jeder kann so leicht an ihm vorbeikommen. Aber dafür ist sein Bass laut genug. Er ist ein rollender Ghetto-Blaster. Egal ob Asphalt, Beton oder Pflaster, Musik ist seine einzige Leidenschaft, sein Laster. Hippie-Bus, Hippie-Bus. Hippie-Bus. So geil, Bitch. Du bist Dodo Hippie-Bus. Das ist Hippie-Bus vom Dodo. Riesensohn. Mega gut, danke vielmals. Hast du dir geschrieben, Dodo? Wir haben okay gemeistert, würde ich sagen. Für Platz 1 wird es nicht lange. Wie Schweizer Skinazi vor ein paar Jahren. Aber ihr wisst, was mit der Schweizer Skinazi passiert ist. Ein paar Jahre später haben sich alle um die ersten drei Plätze gestritten. I'll be back.